Wo willst du ihn suchen? Überall. Dann finden wir auch Jurinde. Da ist er doch. Wo? Vor dir. Mein Junge. Mein Junge. Er lebt doch. Sag doch, dass er lebt. Er atmet, glaube ich. Dann lebt er. Und da drüben sind die Fleischtöpfe. Was tust du? Siehste doch. Hilf mir. So, helf mir. Ja doch, ja. Kann ja nicht beide rausholen. Dann hol mich. Und ich. Du bist am Nächsten. Brüder. Halt dich fest. Seht ihr denn nicht? Ich versacke. Na und? Eilt euch. Ich bin so. Ers Brüder. Du steckst schon zu tief drin. Soll ich ersticken? Da bleibt dir nichts anderes übrig. Ihr Teufel. Ihr verdammt. Fluch. Im Angesicht des Todes. Verdammt. In der Hölle. Sollen wir voran? Geh du voran. Irgendwann kommen wir nach. Und dann hast du alles vorbereitet, Herzbruder. Was macht ihr? Er macht uns schon Quartier und wir haben einen Esser weniger. Mein Tod kommt über euch. Aber warum denn so bitter, Herr Truder? Bruder, man soll aus allem im Leben das Beste machen. Schon bald hast du dieses irdische Jammertal hinter dich gewahrt. Über dich. Leb wohl, Herr Bruder. Leb wohl. Leb wohl. Das ist gut. Leb wohl. Ich habe das Gesinne nicht mehr gesehen. Vielleicht sind Sie weitergezogen. Wir haben Ruhe. Ruhe. Er wird wieder zu sich kommen. Er wacht. Joringel. Joringel. Er hat Durst. Komm, Junge. Nein. Wo ist die Runde? Sie ist... Weißt du? Er hat Fieber. Trink. Trink. Jetzt weiß ich es wieder, wo die Runde ist. Reg dich nicht auf. Ich weiß, wo sie ist. Im Wald. Am Bach. Da bei der Grotte. Dort ist ein Haus. Ein schönes. Ich habe noch nie so eins gesehen. Sie hat ihn verwirrt. Du musst dich ausruhen. Da waren viele Mädchen. Jorinde auch. Komm. Nein. Plötzlich war das Haus zerstört. Verbrannt. Nur die Eule war da. Und die Hexe. Joringel. Das hast du alles nur geträumt. Meinst du? Da gibt es kein Haus. Und keine Grotte. Und keine Ruine. Da ist nur Wald, den ich noch nie durchmessen habe. Geträumt? Was hat sie dem Jungen angetan? Und wenn es ein Traum war? Dann hole ich sie aus dem Traum zurück. Was willst du? Die Hunde holen. Nicht in den Wald. Nicht in den Wald. Hol ihn zurück. Wir halten ihn nicht. Ich ja. Joringel. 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 Mich nahrst du nicht. Mit der主inn. JORGE SPARFER M 스cheitigung. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Ich wusste, dass du wiederkommst Gefallen dir meine tausend Vögelein? Was ist das hier? Dies und das, mein Zachiel Ich heiße Jorine Name ist Schall und Rauch Deine auch Sind das alles deine Vögel? Mein und dein alles Schein Willst du nicht bei mir bleiben? Hilfst mir Hilfst meine tausend Vögelein zu pflegen Nein, ich muss die Rinde finden Vielleicht hast du sie schon gefunden? Oder? Du liebst sie Ja, ich hab sie liebt Nein Du liebst sie Ich versteh dich nicht Seht doch keinen Unterschied Du wirst es schon verstehen lernen Als ob sie mir etwas sagen wollen Machst ihnen Angst, du Komm, dass ich dir erzählen kann Von diesem und jenem Vom oben, dass auch das unten ist Und ich erzähl dir Wie Zachiel den Schatz gefunden Warum sprichst du nur immer so seltsam? Hör genau hin Dann entdeckst du den Sinn Du willst mich verhexen Mit deinem Schwatz und deinem Geschnatter Will ich nicht Dann gib mir die Rinde zurück Das wäre ihr Unglück Du hast ihnen einen Vogel verhext Habe ich das? Und die anderen, die vielen Sind das auch? Sind das auch? Ja, sind auch Du bist stärker, als du weißt Weil du liebst Lass sie frei Alle Frei sollen alle sein Wenn wieder Frieden ist Auf dieser Erde Und wann ist das? Vielleicht nie Zurück du Das wäre dein Ende Was muss ich denn tun Dass du mir die Rinde gibst? Wenigstens sie Willst du die Rinde suchen? Gib sie mir Ich bitte dich Gib sie mir Wenn du sie findest Nimm sie dir Ist das dein Wort? Dein ehrliches Wort? Findest du sie nicht? Dann bleibst du hier Ein Stein nur Nicht einmal ein Tier Ich werde sie finden Jorinde Jorinde Verschwinde Verschwinde Aus Bein wird steig Wirst reglos sein Ich werde sie finden Jorinde Hörst du mich Mein Vöglein Mit dem Ringlein rot Singt Leide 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 Es singt der Liebe Fullen Tod Ach lass uns sterben Ach lass uns sterben Beide Mein Vöglein Mit dem Ringlein rot Singt Leide Es singt der Liebe Es singt der Liebe Sie ist es Das ist sie Sie hat die Liederkannt Sie hat die Liederkannt Liederkannt Riege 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 Amen. Du bist Pirata. Juringe! Juringe! Er hat sie gefunden! Er hat sie gefunden! Lass uns den Tag hier erwarten. Das Moor hat kein Ende. Das war meine Diäte. Bei Taglicht gehen wir weiter. Der Mond. Ich kann dein Gesicht erkennen. Und den Wacholder da hinten. Ganz genau. Leg dich aufs Ohr. Horsch! Schlaf! Da ruft einer. Hörst du's nicht? Eine Eule. Wir hätten Herz oder nicht. Er ruft. Er will uns holen. Der ist tot. Er hat uns geflucht. Das hat er. Er ist tot. Gestorben ohne Segen. Er kann nicht rufen. Auch nicht im Moor. Er ist tot. Er ist tot. Er ist tot. Und was dann? Schlaf! Bruder, weißt du den Weg? und lässt mich im Ohr, wie Erzbruder. Ich gebe Achtung. Entweder wir beide oder keiner. Was ist hier? Was ist nicht? Was? Sie ruft. Wer ruft? Na, die Frau. Es ist der Wind. Nein, nein, ich höre sie genau. Glaub mir, es ist der Wind. Sie ruft mich. Ich soll zu ihr kommen. Juri! Hörst du? Sie weint. Es ist der Wind, Jorin. Sie weint. Gib mein Vögelchen frei. Was abgemacht gilt. Du wirst mich weinen hören in jeder hellen Mondnacht. In jeder. Und meine Tränen werden deine Träume zu Schanden machen. all deine Träume. Scher dich. Komm, mein Vögelchen. Meine Nachtigall. Die Freundinnen sind traurig und warten. Was ist? Nichts, Mutter, nichts. Draußen geht ein scharber Wind. Ich habe Angst. Ich bleibe immer bei dir. Ich habe Angst. Ich habe Angst. Ich habe Angst. Ich habe Angst. Schlaft nur. Draußen tobt der Gott seit bei uns. Aber in die Schwelle kommt er nicht. Lasst ihn nur toben. Wind. Du bleibst doch mal bei mir. Du bleibst doch mal bei mir. Du hast einen Fuß, du wärst längst tot, wenn ich's gewollt hätte. Hast du aber nicht. Nein, habe ich nicht. Ich spüre so, wir machen noch heute fette Beute. Wir sollten zurück. Jetzt, wo wir den Waldrand erreicht haben. Herzbruder ist mir erschienen. Und im Traum. Ja, ja. Du träumst wie ein altes Weib. Los, weiter. Ich spüre doch kein Auge, mein Gehe, wehe, wehe. Denn wenn der mich verbrennt, der sich in meines Hitzens nie. Mein Vödlein mit dem Ringlein rot, singt Leide, Leide, Leide. Ich spüre doch mal bei mir. Los, weiter. Riechst du nicht? Nein, nein, ich riech. Es rauch. Und wo Rauch ist, da ist Feuer. Und wo Feuer ist, da ist ein Herd. Und wo ein Herd ist. Stell. Ich sehe Feuer. Höre Jammerschreien. Und Mordlust in Augen. Lass mich in Ruhe, verdammte Hexe. Wenn du dich nicht eilst. Wo bist du? Wie ganz? Wie ganz? Wie ganz? Wie gest ohnerufenst du nicht zu? Wieckt? Wie seid ihr? Wie seid ihr?